So, willkommen zurück zu The Evil Wissin Die Evil Wissin Schnecke Die Evil Wissin Schnecke このелаLELELELELELELELELEELELELELEELELE�ELELELEELELELEELELELELEELELELE EEEEEEEEEEEEEEE JAMES SON很好 UN妈 UN UN Vielen Dank. Vielen Dank. Nur noch eins. Das haben wir schon. Hallo, ich bin's, die Erfreude. Jetzt wird's gleich lustig. Ich bin's, die Erfreude. Ich bin's, die Erfreude. Ist sie auch hier? Kim, Kim. Geht's ihr gut? Geht's ihr gut. Ihr gut. Geh zurück. Ich mach das auf. Ah, das ist auf. Ah, das ist auf. Ich bin's, die Erfreude. Ich bin's, die Erfreude. Es tut mir so! Nein! Warte! Leslie! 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 Hallo! Ich bin's! Gerd Fröbel! Jetzt wird's wirklich dicke witzig! Ja Gerd, du nervst schon wieder rum! Wer nervt hier wohl mehr rum? Tja, nachspongen! Wer hat dir gesagt wie mein Move heißt? Ich weiß alles über dich! Jetzt bist du tot! Leute! Ich mach mal kurz den Cut, sonst brauchen wir so viel Zeit! Willkommen zurück! Hier ist Gerd Fröbel! Hihihi! Ja Gerd! Du bist echt ein Held! Du bist echt ein Held! Auf die Feine aufpassen! Du bist der beste Dude aller Zeiten! Ja Gerd! Du bist der beste Dude aller Zeiten! Oh! Das war aber sehr unfreundlich von dir! Freundchen! Warum bist du mich Freundchen? Warum bist du mich Freundchen? Du denkst, dass du mich besiegen kannst? Aber da liegst du leider falsch! Aber da liegst du leider falsch! Und da komm ich! Und da komm ich! Lauf mal nicht weg mein Hübscher! Ja! Doch Gerd die Ferrag laufen! Du ignoranter Trampel! Du denkst, dass du mich so einfach aufhalten kannst, du kleiner Noob! Aber da will ich dir preismachen! Das läuft nicht! Das läuft gar nichts! Ach Gerd! Und meine Geschenke sind eigentlich nicht für dich gedacht! Sondern für jemand anderen! Kleine Demonstration! Gefällig! Das war mein Kopf! Du Arsch! Heuer sitzt nicht drin! Das ist nicht tot! Da ist nicht tot, den Pannen! Gerd, wo bist denn du? Tja, jetzt bin ich weg. Gerd kommt, aufpassen. Na, Spongen, das ist mein Spruch, instant kill, willkommen zurück, Kofti Fati gefällt euch. Ach, Gerd, die Fati ist mir eigentlich scheiß, scheiß, normal, egal. Tja, ich bin besser als du, ja. Gerd, du bist nicht besser als ich. Du hast vielleicht Glück, dass du eigentlich... Au, das tut doch weh. Was von so'n kleinen Stoß? So, willkommen zurück, ihr Nudes. Was ist Gerd? Alter, nein, meine Zuschauer, nicht nur zu Arschgehege. Genau wie bei einem Kettensägenfransen, man trifft nicht. Obwohl Gerd auch instant kill auf Power hat, aber nur wenn ich in die Drehtbeine reingehe. Oh, Gerd, wo bist du? Ach, der kann hochlaufen. Wer ist meine Zuschauer wiederloops? Das sind ja auch noch, sieh, hahaha. Da hab ich froh, dass vielleicht kann man sein, Gerd. Also bisschen manieren musste für haben. Das war ganz doll böse von dir. Pfui, Pfui. Warum sagst du Pfui? Das ist mein Spruch, Gerd. Da kommen wir noch nicht durch. Das ist mein Spruch, das ist mein Spruch, das ist mein Spruch. Das ist mein Spruch, das ist mein Spruch. Die Bärbein muss mir nicht so schön sammeln. Den Schneekes drücken wir nicht so gerade der Beste. was denkst du dir dabei du kleiner Schnupeller? was denkst du dir dabei gehört? du denkst du kannst meine Waffenteile einsam, wenn du schwächt oder was? das wird dir noch leid tun das tut mir ja so leid das tut mir so leid warte wieder ein bisschen mal instant kill machen, du kleiner Wichti erster muss sich ein bisschen Wut auslassen bevor es weitergeht warte ist das Ding nicht tot? das ist der kompende Typ jetzt uuuhu Gerd Scheiß nachspongen ey nachspongen ist doch deine Spezialität Kumpel alter Gerd, wir sind gerne Kumpels du bist ein Bossgegner was bist du und wichtig dass ich in meinem Reich einnist? wer ist denn es? wer ist denn es? wer ist denn es? wer ist denn es? Treffen muss man Oh, ist nur wie aus Tod, Dejan Ja, der Nubius ist tot, Dejan, Gerhard So, wo geht es weiter Gerhard, wo bist du? Uh! Gerhard? Fröbel? Meine kleine Demonstration von Stress Ach, Gerhard, das muss doch nicht sein Das muss ja wohl sein Ein bisschen laufen, ein bisschen laufen Jetzt müssen wir bloß noch abhängen Na, komm mal her, Gern, die Leinen Gern, und hallo Hallo, Gert Ich wusste, dass es hinterlang geht Da wird hier wohl unfair erlegt Das sind überall diese herzlichen Tretballen Treffen kann er nicht, so nice Gert, du hast schon so viele Versuche verhauen Das ist ja schon ein Schem Wer ist jetzt der Komplettkend jetzt von der Seite Das ist ja schon Das ist ja schon ein Schemann Alles ist ja schon ein Schemann Untertitelung des ZDF, 2020